Heute versuche ich euch auch nur eine Übung wiederum zu zeigen, die aber bestmöglich helfen soll bei Kieferbeschwerden. Und das wird immer mehr, gerade auch diese Geschichten mit dem Knirschen in der Nacht. Ich habe sogar Patienten, die beißen nachts diese Schienen, die sie da bekommen, diese Kauschienen oder diese Knirscherschienen, sogar kaputt, weil der Muskel, um den es da letzten Endes geht, unfassbar viel Kraft hat. Das ist der kräftigste Muskel, den wir haben im Körper, der Musculus masseter. Und den werde ich euch jetzt mal zeigen. So sieht er aus. Er hat hier seinen Ursprung am Jochbein und zieht nach unten an den Unterkiefer. Und dadurch, dass der relativ kompakt ist und auch kurzarbeitend unterwegs ist, kann er eben so viel Kraft aufbringen. Man sagt, dass der gut 80 Kilo halten kann. Das ist der kräftigste Muskel in unserem Körper. Und wenn der unter Spannung gerät, warum das passiert, erkläre ich dir gleich, dann hat er natürlich entsprechende Auswirkungen auf das ganze Kiefergelenk. Hier kannst du um das Kiefergelenk geht es hier. Stell dir einfach vor, der baut zu viel Spannung auf. Warum? Weil wir was in unserem Leben machen? In der Regel arbeiten wir überwiegend mit diesem Muskel in seine verkürzte Position. Also immer wenn wir beißen, wenn wir kauen, wenn wir Stress haben, wenn wir angespannt oder wütend sind, dann ist dieser Muskel extremst in dieser Verkürzung und unter Spannung. Die Befreiung wäre diese Position und noch nicht mal aktiv, sondern wirklich die Dehnung, also passiv. Gelegentlich diese Position einzunehmen. Wenn das aber nicht mehr passiert und denk mal bitte selber drüber nach, wie oft du in dieser Position bist oder wie selten und wie häufig wir eben hier in diese Schließung arbeiten, so entsteht ein extremes Ungleichgewicht, was eben langfristig dazu führt, dass die Zähne natürlich dann nach und nach darunter leiden, wie das ganze Gebiss. Und dementsprechend wird es wichtig sein, diesen Muskel von den Spannungen zu befreien, um nach und nach nicht nur das Kiefergelenk, sondern eben auch die Zähne von dieser Druckbelastung zu entlasten, zu befreien. So, und wie das funktioniert, das zeige ich euch gleich. Auch hier nochmal ein Appell an alle. Es geht wirklich darum, nicht nur Beschwerden zu beseitigen, also wenn ihr schon welche habt, sondern es geht vor allen Dingen auch darum, präventiv zu arbeiten. Das heißt auch jetzt schon dafür zu sorgen, dass ihr solche beschriebene Beschwerden gar nicht erst entwickelt. So, und dementsprechend wäre es ganz schön, wenn ihr alle möglichst in einer gewissen Regelmäßigkeit nicht nur heute diese Übung macht, sondern gerne auch die restliche Zeit in eurem Leben, ich sage immer mindestens 3-mal die Woche, um diesen Zustand dann auch zu halten, den ihr mit diesen Übungen dann erzeugt. So, eigentlich können wir direkt loslegen. Die Uhr ist gestellt, also ihr könnt euch einfach hinstellen und ihr greift dann mit diesem Daumen-Zeigefingerwinkel auf über das Kinn an den Unterkiefer. Ihr könnt das auch mit der zweiten Hand verstärken. Und dann ist eins ganz wichtig, dass ihr wirklich versucht, den Kiefer maximal zu entspannen. Ihr könnt ihn ja erstmal öffnen, soweit wie es eben geht. Dann legt ihr die Hände an und versucht wirklich locker zu lassen. Und dann zieht ihr den Kiefer so weit, also den Unterkiefer, so weit nach unten, bis ihr einen guten Dehnreiz spürt. Meistens in diesem Bereich, oben am Ansatz, im Bereich des Jochbeins. Und es soll gut spürbar, aber dennoch auszuhalten sein. Das ist ganz entscheidend. Und grundsätzlich, wenn er das alles hier zum ersten Mal macht, dann geht er vielleicht nicht ganz an die Grenze, sondern erstmal einen Ticken drunter, also bleibt einen Ticken drunter. Wenn sich aber innerhalb der 2 Minuten was löst, könnt ihr natürlich auch immer wieder verstärken. So,
Ich hoffe, ihr seid bereit. Dann bitte anlegen, entspannen und ziehen. Und es ist hilfreich, immer so ein bisschen nach oben zu schauen, weil dann läuft nichts raus. Das ist schon ganz wichtig. Dass ihr auch die Möglichkeit habt, die 2 Minuten den Mund auch offen zu halten. So, bitte in Position und Zeit läuft. So, und ihr bleibt bitte drin. Ich kann noch nicht unbedingt erklären, wenn ich selber die Übung mache. Deswegen sage ich euch noch die eine oder andere oder gebe euch noch den einen oder anderen Hinweis. Was ganz hilfreich ist, ist gelegentlich mal die Augen zu schließen. Das könnt ihr mal versuchen, um noch mehr die Muskeln zu spüren. Das gilt übrigens für alle Übungen. Ja? Manchmal hilft es, noch besser wahrnehmen zu können, wenn die Augen geschlossen sind. Und es gibt immer wieder Patienten, die wirklich Schwierigkeiten haben, weil die eigentlich ein Leben lang unter dieser Spannung stehen, dass die gar nicht gelernt haben und auch gar kein Gefühl mehr dafür haben, wie ein Kiefer und dieser Kaumuskel wirklich mal entspannt, nachgiebig sein kann. Da kann es schon mal hilfreich sein, wenn du in der Dehnposition bist, mal einen kurzen Druck nach oben zu geben. Das heißt, du versuchst den Mund zu schließen und lässt dann aber wieder locker und ziehst nochmal nach, weil dann kannst du meistens auch deutlich spüren, dass du vielleicht im Vorfeld noch unter Spannung warst, ne, oder ein bisschen gegengehalten hast. So, noch 30 Sekunden, ich mache nochmal mit. So, und jetzt bitte ganz langsam da wieder raus. Gilt auch übrigens für alle anderen Übungen. Bitte immer langsam rein und langsam raus, dann kann auch nichts passieren. Es kann sich jetzt erstmal etwas befremdlich anfühlen. Du kannst ja den Kiefer mal ganz locker in alle Richtungen bewegen. Grundsätzlich soll sich aber nach 2-3 Minuten es immer leichter und freier anfühlen. Und dann hast du genau die richtige Intensität genutzt. Ansonsten, wenn irgendwas zu unangenehm oder zu heftig ist, dann bitte am nächsten Tag direkt etwas dosierter an die Sache rangehen. Gut, das war's für heute. Also meine Einladung, bitte nicht nur einmal machen, sondern mindestens 3-mal die Woche. Was den Kiefer angeht, kann ich es eigentlich immer empfehlen, das auch täglich zu machen. Das sind nur 2 Minuten. Ich glaube, das ist gut investierte Zeit und du hast eben langfristig eine enorme Wirkung. Ja? So, ich hoffe, das Video hat dir gefallen. Wenn du selbst schmerzgeplagt bist und Unterstützung brauchst, dann empfehle ich dir einfach unterhalb dieses Videos entweder den Schmerzfinder direkt zu nutzen und darauf zu klicken, oder du schaust dir einfach mal das Webinar an, wo ich nochmal explizit Beschwerden erkläre und vor allen Dingen auch die mögliche Ursachenbehandlung. Ich wünsche dir eine schöne Woche. Ich hoffe, wir sehen uns dann in der nächsten wieder. Eine schöne Zeit. Euer Dennis. Ciao.